Das heutige Gedicht heißt Für Dich. Und das sind die Fragen, die sich vielleicht alle Eltern stellen sollten, wenn sie ein Kind bekommen. Wo warst Du, bevor Du zu uns kamst? Wer nahm Dich zärtlich in den Arm? Wer näherte Dich, war für Dich da, vor Deiner Geburt in diesem Jahr? Mit wem konntest Du lachen, singen, spielend durch die Lüfte springen? Wer war da in dunkler Nacht? Wer hat Dich behütet und zu Bett gebracht? Warum hast Du uns gewählt als Deine Eltern in der Welt? Fühlst Du Dich bei uns geborgen? Quälen Dich geheime Sorgen? Wie ist es für Dich in dieser Welt, wo Dich doch nun ein Körper hält? Vermisst Du den, der vor Dir war, vor Deiner Geburt in diesem Jahr? So viele Fragen, mein Kopf ist viel zu klein für das Wunder Deines Seins. Wunder Deines Seins. Und die nächste Zeit sind es für Dich in dieser Welt. Wunder Deines Seins. Wunder Deines Seins.